Wirtschaftssenatorin Cornelia Itzer erwartet für das kommende Jahr in Berlin ein starkeres Wirtschaftswachstum als im Bund. Aus heutiger Sicht sei für 2014 von etwa 1,8 Prozent Wachstum auszugehen, sagte die CDU-Politikerin. Die Bundesregierung hatte im November ein Plus von 1,7 Prozent prognostiziert. Impulsgeber für die Hauptstadt seien Handel, Tourismus und Wohnungsbau teilte Itzer mit. Schon 2012 hatte das Bruttoinlandsprodukt in Berlin stärker zugelegt als im Bund.